Kurz, kompakt und aktuell informiert mit Kanal 3. Wenn ich an Kirche denke, dann habe ich ein klares Bild im Kopf. Vorne steht der Pfarrer, die Leute hocken auf unbequemen Bänken und eine Orgel begleitet die Lieder, die man singt. Leute in schwarzen Gilets mit Bandlogo drauf, E-Gitarre und Bier passen da vielleicht nicht so dazu. Ausser bei Metal Church, wo die harte Musik und der Glauben unter einen Hut bringt. Die bekommt neu Geld von der reformierten Kirche Bern-Jura-Solothurn. Der Beitrag dazu von Aline Studer aus der Redaktion. Bis jetzt hat Metal Church vor allem von Spenden gelebt. Auch Kirchengemeinden haben ihnen schon Geld gegeben manchmal. Aber Kirchensteuern hat Metal Church nicht bekommen. Das erklärt der Markus Dütschler, Mediensprecher von reformierten Kirchen von den Kantonen Bern, Jura und Solothurn. Eine normale Kirchgemeinde hat ja einfach reformierte Bürgerinnen und Bürger, die an dem Ort wohnen. Und wenn man reformiert ist, zahlt man dann automatisch Kirchensteuer für die örtliche Kirchgemeinde. Aber bei der Metal Church ist es eben nicht so. Die ist zwar schon irgendwo, aber dort sind vor allem Leute von auswärts dabei, vom ganzen Kanton. Aus diesem Grund hat die reformierte Kirche entschieden, in Zukunft bekommt Metal Church fix 180'000 Franken im Jahr. Damit zeigt die reformierte Kirche, die Metal Church gehört zu uns. Ihr Pfarrer Simon Hug freut's. Dann sind es einfach die Anerkennung von dem, ja, das braucht es wirklich. Und wenn das nicht gekommen wäre, das Geld, dann hätten wir ein grobes Problem gehabt, ja, weil wir dann nicht so hätte können weiterfahren. Mit dieser neuen Regelung ändert sich zwar rechtlich etwas, viel mehr aber dann auch nicht, sagt der Markus Dütschler von reformierten Kirche Bern Jura Solothurn. Es ist einfach eine Anbindung eigentlich an die Landeskirche. Aber die Kirche selber ist natürlich sehr unabhängig und die hat ihr eigenes Leben, also das eigene Gemeinsleben. Es ist einfach auch ein anderer Stil. Die Metal Church hat vor allem in der Region Bern Predigten. Sie ist aber auch an Festivals dabei, so zum Beispiel den Sommer zu Grenchen am Summerside. Kanal 3, jederzeit kompakt informiert.